Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Es ist Samstag 17 Uhr, Zeit zum Patchen und Quilten und heute arbeiten wir kleine Untersetzer nach der Patchwork-Methode mit einem geschlossenen Binding. Die Untersetzer haben die richtige Größe, um ein Sektglas mit Mineralwasser abzustellen. Sollte ganz wunderbar zum Fuß passen. Wenn ihr mögt, arbeiten wir diese Untersetzer jetzt gemeinsam. Herzlich willkommen bei Needle Engine. Mein Name ist Elke und wir legen los. Für unsere Untersetzer können wir uns Stoffzuschnitte selber anfertigen, in einer Größe von 15 x 15 cm. Wir können aber auch vorgefertigte Stoffstücke, Precuts, kaufen. Das ist eine gängige Größe. Wir brauchen, um unseren Untersetzer zu arbeiten, 2 mal Stoff für den eigentlichen Untersetzer, 2 mal Stoff für den Rand und wir brauchen ein 15 x 15 cm großes Stück Einlage. Auch da könnt ihr Reste verwenden. Bei mir ist es jetzt ein Rest von einer Flieseline H630. Meine Kreise schneide ich mit dem Circle Cut Lineal zu von Sharon Halsgreen. Ich weiß nicht, wie man ihren Namen richtig ausspricht. Mit diesem Lineal lässt sich wirklich sehr, sehr viel arbeiten. Dazu werde ich später noch ein ausführliches Tutorial hochladen. Zunächst einmal möchten wir nur die eine Funktion nutzen, die wir für unsere Untersetzer brauchen. Dazu nehmen wir unser 15 x 15 cm großes Stück Fließeinlage, falten das, über die andere Seite, falten das auf die Mitte und wir legen unser Lineal an. Unser Lineal hat am unteren Rand 2 Linien. Eine durchgezogene Linie, das ist entweder die Nahtlinie oder die Stoffbruchkante und darunter eine gestrichelte Linie, das ist die Nahtzugabe. Wir haben unsere Fließeinlage doppelt gelegt, das heißt, wir haben einen Stoffbruch und die Stoffbruchkante lege ich nun genau an meinen Stoffbruch an. Unsere Untersetzer bekommen eine Größe von 4 Inch oder aber 10,1 cm. Ihr findet bei diesem Lineal beide Angaben nebeneinander. Und unser Pfeil zeigt auf unseren 4 Inch oder 10,1 cm großen Kreisbogen. Ich verwende einen kleinen Rollschneider, weil ich finde, man kann mit dem kleinen Rollschneider besser durch diese Kurven wandern. Ihr könnt aber auch sehr gerne einen großen Rollschneider dafür verwenden. Wenn wir unser Lineal gerade ausgerichtet haben, suchen wir uns die 4 Inch Linie heraus und wir schneiden einmal zu. Unter diesem Video findet ihr den Link zu einer Kreisschablone. Die könnt ihr euch herunterladen und ihr könnt dann ebenfalls mit den gleichen Maßen arbeiten. Wenn wir diesen Kreis ausgeschnitten haben, brauchen wir ein Stück von unserem 15 x 15 cm großen Untersetzerstoff. Wir markieren uns die Mitte. Zu beiden Seiten. Wir falten unseren Kreis einmal doppelt und wir schneiden einmal die Enden ein an allen 4 Kanten. Wenn wir das haben, falten wir unser Stoffstück auf mit der linken Seite nach oben. Wir falten unsere Fließeinlage auf mit der Klebeseite zur linken Stoffseite und wir richten einmal unseren Fließeinlagenkreis auf unserem Stoffquadrat aus. Das heißt, die eingeschnittenen Stellen legen wir genau zu unseren vorgeknickten Seiten. Wenn wir das haben, bügeln wir das Ganze einmal auf. Auf unser Quadrat mit der eingebügelten Fließeinlage legen wir nun ein zweites Stück von unserem Hauptstoff. Und das legen wir einmal zur Seite. Als nächstes nehmen wir 2 Stoffstücke, die wir für den äußeren Rand brauchen.
An einem der beiden Stoffstücke markieren wir die mittleren Kanten. Es reicht, wenn wir das an den Rändern ein bisschen anzeichnen. In diesem Video male ich einmal die Linien komplett ein. Wenn wir unsere Hilfslinien aufgezeichnet haben, nehmen wir erneut unser Kreisausschnittlineal und wir legen die durchgezogene Mittellinie auf unsere markierte Linie. Für unseren äußeren Rand brauchen wir einen Kreisausschnitt von 3 Inch oder 7,6 cm. Das schneiden wir wieder mit dem Circle Cut Lineal zu. Wir nehmen erneut unsere durchgezogene Linie. Die durchgezogene Linie legen wir auf unsere vorgezeichnete Mittellinie. Die zum Kreis zeigenden Pfeile legen wir auf unsere vertikale Mittellinie. Und nun zeichnen wir den 3 Inch Kreis. Der Pfeil zeigt zum Kreis. Den 3 Inch Kreisbogen auf der ersten Stoffhälfte ein. Das Ganze drehen wir und wir wiederholen das. Diesen Kreisbogen möchten wir nun einmal rundherum einnähen. Wir schauen, dass unsere Quadrate ganz genau übereinander liegen und wir stecken sie einmal grob fest. Jetzt nähen wir einmal genau über unseren Kreis. Dazu stellen wir unseren Stichabstand sehr klein ein, halten einmal unsere Fäden zu Beginn fest. Unsere aufgezeichnete Linie läuft durch diese kleine Öffnung bei unserem Füßchen. Ein sehr kleiner Stich sorgt dafür, dass wir eine sehr schöne Rundung erzeugen können. Wir verriegeln. Wir entfernen die Nadel und wir schneiden diesen Kreisbogen ganz eng zurück. Ich verwende dazu eine Applikationsschere, weil die Applikationsschere schon diese gebogene Form hat. Wenn wir unseren Kreis so zugeschnitten haben, schneiden wir unsere Nahtzugabe bis zu unserer Naht zu. Rundherum schneiden wir unsere Nahtzugabe immer wieder ein. Wenn wir das haben, möchten wir unsere Stoffstücke einmal wenden. Wir ziehen beide Ecken von unseren beiden Stofflagen auseinander, schlagen die Seiten um und halten beide Spitzen zueinander. Die nächste Spitze, wir nehmen die obere Spitze, schlagen sie um und halten beide Ecken einmal fest und das Ganze ziehen wir einmal stramm. Fahren mit dem Finger über unsere genähte Naht. So, das Ganze machen wir rund herum. So, wenn wir das haben, können wir das Ganze einmal bügeln. Beim Bügeln achten wir darauf, dass unsere Ecken immer ganz genau aufeinander liegen. Unser Innenrand ist einmal vorbereitet. Nun möchten wir das Ganze aber mit dieser Außenrundung zusammennähen. Das heißt, wir nehmen noch einmal unser Kreislineal, setzen das erneut an und zwar so, dass wir unseren zugeschnittenen Kreisausschnitt wieder genau in der Rundung finden. Wir setzen nun den 4 Inch oder 10,1 cm Bogen außen herum. Eine Hälfte, wir drehen, richten das erneut aus und wir zeichnen die zweite Hälfte ein. Unser Binding ist damit vorbereitet und wir holen nun wieder die beiden Stoffquadrate, die wir für die Stoffmitte schon vorbereitet hatten. Wir haben die obere Stoffseite und wir haben die untere Stoffseite mit der aufgebügelten Fließeinlage. Und beide Quadrate legen wir mit den linken Stoffseiten zueinander. Die Schauseiten sind außen. Unser Binding-Quadrat legen wir oben auf. Das Ganze sieht jetzt aus, als fehlen uns überall so ein paar Millimeter. Das heißt, wir möchten das obere Stoffstück, wir möchten unser Binding ein bisschen strecken. Wir legen einmal
alle 4 Stoffecken genau aufeinander und stecken das einmal fest. Das wiederholen wir bei allen Ecken. Wir greifen wieder beide Ecken, strecken das Ganze und setzen eine Nadel auf die mittlere Seite, so dass unsere 4 Lagen Stoff wieder genau übereinander liegen. Auch das wiederholen wir an allen 4 Seiten. Das nehmen wir noch einmal mit unter unsere Nähmaschine. Und wir nähen erneut genau über unsere eingezeichnete Linie. Wenn wir das haben, entfernen wir die Nadeln und wir schneiden unseren Rand, Moment, hier einmal zurück. Auch hier lassen wir eine schmale Nahtzugabe stehen, ungefähr 0,5 mm. Unser Binding brauchen wir nun nur noch nach außen schlagen. Schlagen das einmal um. Und wir richten das Ganze aus. Wenn wir das haben, brauchen wir das nur noch bügeln. Unser Untersetzer ist fertig gearbeitet. Jetzt wünsche ich euch viel Vergnügen beim Untersetzerarbeiten. Bleibt gesund und glücklich und denkt daran, was immer auch passiert, einfach weiter quilten oder patchen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!